Total Recoil. Hallo liebe Fabela IMAC-Zuschauer, Fabian hier. Heute mit einem Test zu Total Recoil. Bei dem Spiel handelt es sich um einen klassischen Dual-Stick-Shooter, der für 1,79 € als Universal-App für iPod Touch, iPhone und iPad erhältlich ist. Aus einer Vogelperspektive steuert ihr einen Soldaten durch verschiedene Kriegsschauplätze. Dabei werdet ihr in Wellen von den Gegnern angegriffen. Am Ende jedes Levels erwartet euch dann ein besonders fetter Endboss. Wie für einen Dual-Stick-Shooter üblich, kontrolliert ihr das Spielgeschehen über virtuelle Analog-Sticks auf der linken und der rechten Seite des Bildschirms. Mit dem linken Stick könnt ihr laufen, rechts könnt ihr zielen. Geschossen wird automatisch. Oben rechts findet ihr im Spielverlauf noch ein paar Buttons, die ihr mit diversen Power-Ups und Sonderangriffen wie Luftangriffen oder Artilleriegeschossen belegen könnt. Überall in den Leveln verteilt findet ihr zudem Boxen. Wenn ihr diese zerstört, werden Waffen, Munition und Sterne freigelegt. Die Sterne könnt ihr dann im Shop einsetzen, um euch bessere Waffen und weitere Ausrüstung zu kaufen. In den Leveln findet ihr allerdings nicht nur Kisten, sondern zum Beispiel auch Fässer, die bei Beschuss explodieren. Das empfiehlt sich besonders dann, wenn ihr von einer Horde Gegner attackiert werdet. Total Recoil bietet insgesamt 24 Missionen, die ihr allerdings nicht nach und nach freischaltet. Vielmehr steigt ihr während des Spielens durch ein Rangsystem auf. Erst wenn ihr einen bestimmten Rang erreicht habt, schaltet sich der nächste Level frei. Durch das Erreichen von Nebenzielen werdet ihr schneller vom Gefreiten zum General befördert. Mein Fazit. Total Recoil ist ein unterhaltsames Spiel und einer der besseren Dual-Stick-Shooter im App Store. Es gibt wenig zu kritisieren, der Titel macht viel richtig und die Comic-Grafik sieht darüber hinaus auch noch gut aus. Zum ganz großen App Store-Titel fehlt allerdings dann doch etwas die Dynamik. Wer also auf solide Action-Unterhaltung steht, kann die 1,79 € ruhigen Gewissens anlegen. Tschüss und bis zum nächsten Mal, sagt euer Fabian.